Zusammen! Oh, das war ein bisschen laut. Ciao zusammen und herzlich willkommen zu diesem Video! Die Coolen von euch hat gemerkt, dass das Intro andere Musik hat und ganz anders animiert ist und, ja, nicht ganz anders, aber einfach viel mehr musikalisch verbessert. Ja, genau. Und wer jetzt noch besser herlässt, hört sogar eine Hintergrundmusik. Schön, nicht wahr? Die Musik hat mein Cousin gemacht. Und ja, er hat da seine AC/DC-Stimme rausgeholt. Ja, richtig Freude an diesem Track. Ihr könnt sonst am Schluss noch fertig hören. Und was wollte ich noch sagen? Ich weiß nicht, keine Ahnung. Ich habe einfach gedacht, ja, machen wir doch mal ein Video und genau. Für die, die in Prüfungsstress sind, hey, los, vergiss nie, jeden Tag, wo du aufstehst, hast du eine Prüfung von dir. Du stehst auf, du hockst auf deinem Bett, du gehst Zähne putzen, du hast jeden Tag Prüfungen. Und darum, du bist jeden Tag eigentlich bereit, für geprüft zu werden. Also, hab nicht Angst vor einer Prüfung, sondern rock das Zeug und ja, du, wir sind doch alle mega cool, oder? Und ja, danke vielmals fürs Zuhören. Ciao!